ist das? Ich kann nachher kommen. Ja, rein heute mal auf. Unsere Mahnwache. Ja, wir sind die Freunde des Wohlstands. Wir sind wieder einmal hier. Wir waren ja schon beim Strasser-Prozess auch hier, ungefähr um dieselbe Jahreszeit. Und wir sehen, der Justiz weht ein kalter Wind entgegen und sie soll sich wirklich warm anziehen, denn wir sind sehr entschlossen. Wir sind hier, um diesen Prozess zu beobachten und wir gehen natürlich von einem Freispruch für Herrn Karl-Heinz Kasser aus. Catch him if you can! Catch him if you can! Und es gibt ja diese wissenschaftliche Studie, die auch beweist, dass Herr Karl-Heinz Kasser ja schon längst medial im Vorfeld eben vorverurteilt wurde. Und wir sind als Freunde des Wohlstands hier angetreten, so lange bis der Freispruch eben dann stattfindet, um ihn hier zu unterstützen. Das ist quasi eine Mahnwache für die österreichische Justiz, die hier stattfindet. Justitia! Zieh dich warm an, du Luder! Justitia! Zieh dich warm an, du Luder! Justitia! Zieh dich warm an, du Luder! Ja, wir fordern eine Strafrechtsreform und wir fordern auch einfach mehr Mitspracherecht oder vielleicht sogar ein Weisungsrecht in Justizdingen durch die Freunde des Wohlstands, durch verdiente Menschen. Und das ist auch an Sie, an die Medien gerichtet. Wir fordern wirklich verpflichtende Ethikkurse für Journalisten. KHG! Deine Unschuld ist okay! KHG! Deine Unschuld ist okay! Das Urteil hat sich, glaube ich, schon gebildet. Das hat sich ja jetzt in den letzten Tagen im Vorfeld ja auch schon gezeigt. Die Vorverurteilungen beispielsweise durch den Ehemann der Richterin. Überall wird ja schon auch getitelt, dass die Richterin den Herrn Kasser grillen wird, etc. Das sind wirklich menschenverachtende Formulierungen, die wir so nicht hinnehmen können. Einspruch! Abgelehnt! Einspruch! Abgelehnt! Einspruch! Abgelehnt! Kafka lässt grüßen! Können Sie mir vielleicht noch kurz Ihren Namen sagen? Gerhard Vielmoos ist der Name. Justitia! Zieh dich warm an, du Luder! Justitia! Zieh dich warm an, du Luder! Alles Gute! Justitia! Zieh dich warm an, du Luder!